aus der Reihe meines Burgenlexikons. Burgenlexikon von A bis Z. Was Sie schon immer über Burgen wissen wollten oder auch nicht. Von und mit Matthias Helzel alias der Burgenmeister. G wie Ganerbenburgen. Mehrfamilienburgen im Mittelalter. Stell dir vor, mehrere Adelsfamilien leben gemeinsam in einer Burg. Nicht als Gäste, sondern als gleichberechtigte Miteigentümer. Genau das bezeichnet man als Ganerbenburg. Doch bevor wir uns die Bauwerke anschauen, werfen wir zuerst einen genaueren Blick auf die Ganerben. Die Ganerben. Was bedeutet Ganerbe? Das Wort Ganerbe stammt aus dem Althochdeutschen und heißt so viel wie gemeinsam. Im Mittelalter bezeichnete man damit Ritter oder Adlige, die sich eine Erbschaft zur gesamten Hand teilten. Also Gemeinschaft ohne Aufteilung des Besitzes. So nach dem Motto, wir beschützen die Burg gemeinsam. Entstehung und Geschichte. Der Begriff taucht um 1200 sogar in der Dichtung auf, zum Beispiel im Parsifal von Wolfram von Eschenbach. Die ersten historisch belegten Ganerbenschaften kennen wir aus dem frühen 13. Jahrhundert, etwa auf der Hohkönigsburg im Elsass oder der Isenburg in Rheinland-Pfalz. Im 14. und 15. Jahrhundert hatten die Ganerben ihre Blütezeit. Vor allem in Regionen mit stark zersplittertem Besitz. Hessen, Franken, Schwaben, dem Rheinland, Baden oder dem Elsass entstanden zahlreiche solcher Erbengemeinschaften. Wie entstand eine Ganerbschaft? Meist durch Erbteilungen. Brüder oder Vettern entschieden, die Burg nicht aufzuteilen, sondern gemeinsam zu behalten. Doch auch durch Kauf, Heirat, Verpfändung oder sogar durch Eroberung konnte eine Burg in den Besitz mehrerer Familienzweige gelangen. Leben in der Gemeinschaft. Damit es nicht im Chaos endete, regelten sogenannte Burgfriedensverträge, wer für Reparaturen aufkam, wer Wachdienst übernahm und wie man sich im Falle einer Fehde zu verhalten hatte. Nicht zu verwechseln übrigens mit dem Burgfried, dem Gerichtsbezirk einer Burg. Die Ganerbenburgen. Was ist eine Ganerbenburg? Eine Ganerbenburg war also eine Burg, die mehreren Ganerben gemeinsam gehört. Gemeinsam genutzt wurden Tore, Brunnen, Kapelle und der Bergfried. Jeder Miteigentümer hatte aber auch eigene Bereiche, oft deutlich baulich voneinander getrennt. Hier das Beispiel Burg Liebenstein am Rhein, Teil der Fremdlichen Brüder. Der gemeinsame Besitz, wie der Bergfried, Wehrmauern, das Tor. Und dann der einzelne Ganerbenbesitz, im Palas vielleicht mehrere Erben, dann ein Wohnhaus aufgeteilt und ein weiteres Wohnhaus auch aufgeteilt. Architektur. Burg in der Burg. So entstanden regelrechte Burgen in der Burg. Eigene Wohntürme, Höfe oder gar separate Befestigungen für jeden Familienzweig. Ein berühmtes Beispiel ist die Burg Elz an der Mosel, wo 3 Linien der Familie ihre eigenen Türme bauten, aber Rittersaal und Kapelle gemeinsam nutzten. Andere Anlagen, wie die Salzburg bei Bad Neustadt, wirkten fast wie kleine Städte. Dort lebten zeitweise mehrere Dutzend Ganerben gleichzeitig. Beispiel die Salzburg in Unterfranken, mehrere Burgen in der Burg. A. Der Ansitz der Feute von Salzburg, B. Ansitz derer von Brende, C. Ansitz derer von Steinau, später Marschalk von Wallbach, D. Ansitz derer von Eberstein, E. Ansitz derer von Schneeberg und später von Thüngen. Alltag in Ganerbenburgen. Das Zusammenleben war nicht immer friedlich. Oft kam es zu Konflikten um Besitzrechte oder Bauarbeiten. Manche Burgen hatten über 50 Miteigentümer, längst nicht alle wohnten dort, doch alle hatten Mitspracherecht.
Bei Belagerungen musste man sogar aufpassen, nur den Burgteil des Feindes anzugreifen, um die neutralen Ganerben nicht gegen sich aufzubringen. Verbreitung. Besonders häufig finden wir Ganerbenburgen in Hessen, Frankreich, am Rhein und in Schwaben. Außerhalb Mitteleuropas sind sie selten. Eine Ausnahme Tour de Merle im französischen Le Mans. Eine echte Mehrfamilienburg, die man noch heute besichtigen kann, wie wir rechts im Bild sehen. Bekannte Beispiele von Ganerbenburgen. Neben der berühmten Burg Eltz zählen dazu unter anderem, gut, hier sehen wir erstmal die Burg Eltz und mit rechts daneben der Trutz Eltz. Burg Altenstein in Franken, erstmals im 12. Jahrhundert erwähnt, ab 1340 in gemeinschaftlichem Besitz mehrerer Linien der Herren von Stein, später Sitz zahlreicher Ganerben. Rechts sehen wir die Burg Altenstein. Burg Salzburg bei Neustadt, auch in Franken, im 12. Jahrhundert erbaut, im 14. Jahrhundert Ganerbenburg mit verschiedenen fränkischen Adelsgeschlechtern, markante Doppelanlage auf dem Bergsporn, wurde ja auch schon vorbestellt. Burg Liebenstein am Rhein, um 1298 entstanden, zusammen mit der benachbarten Burg Sternberg, als feindliche Brüder bekannt, schon früh in mehrere Linien aufgeteilt. Rechts sehen wir die heutige Burg. Burg Vetzberg bei Gießen, ab Mitte des 14. Jahrhunderts von bis zu 34 Ganerben gemeinsam verwaltet. Beispiel für die extreme Zersplitterung durch Erbteilungen. Burg Münzenberg in der Wetterau, um 1150 gegründet, nach dem Aussterben der Münzenberger 1255 unter mehreren Erben aufgeteilt, über Jahrhunderte gemeinschaftlich genutzt und baulich erweitert. Die Ganerbenburg Rothenberg, ein besonderes Beispiel. Die Burg Rothenberg bei Schneidach geht auf eine Gipfelburg des 14. Jahrhunderts zurück, die Kaiser Karl IV. Zeitweise zu einer wichtigen Grenzfestung Neuböhms ausbauen ließ. Nach wechselvoller Geschichte gelangte sie 1478 in den Besitz einer ungewöhnlich großen Ganerbengemeinschaft. 44 fränkische Adlige erwarben Burg und Vorburg. Später wuchs die Zahl der Teilhaber sogar auf 133 an. Hier sehen wir ein schemenhaftes Bild dieser ehemaligen Ganerbenburg Rothenberg. Ganz rechts, wo momentan nur ein paar Häuschen und ein Brunnen gezeichnet sind, war die Vorburg, die sogar teilweise Stadtrechte hatte. Unter ihrer Herrschaft entwickelte sich Rothenberg zu einer der größten und mächtigsten Ganerbenburgen des Reiches. Die Anlage wurde ständig erweitert und bot nicht nur Schutz und Wohnraum, sondern auch städtische Struktur. In der Vorburg entstanden Rathaus, Werkstätten, eine Mühle und sogar Stadtrechte. Die Gemeinschaft war so stark, dass sich kaum jemand mit ihr anlegte. Die Burg galt weithin als Wespennest des fränkischen Adels. Erst im 17. Jahrhundert verlor die Ganerbenschaft ihre Macht. 1698 verkauften die Erben ihre Rechte an Bayern, das den Rothenberg zur barocken Festung umgestaltete. Auch wenn diese später geschleift wurde, beeindrucken die gewaltigen Ruinen bis heute. Als Zeugnis einer Burg, die aus einer einzigartigen Erbengemeinschaft hervorging. Hier sehen wir die heutige noch erhaltene Festung Rothenberg. Leider von der Ganerbenburg ist nichts mehr erhalten. Gemeinschaft mit Tücken. Ganerbenburgen sind faszinierende Zeugnisse des Mittelalters. Sie erzählen von Kooperation und Gemeinschaft, aber auch von Rivalitäten und endlosen Streitigkeiten. Ihre Architektur zeigt eindrucksvoll, wie vielfältig Besitz und Macht geteilt werden konnten. Ein System, das nur so lange funktionierte, wie man den Burgfrieden wahren konnte. Danke, dass Sie dabei waren. Ich hoffe, Sie konnten ein Stück Burgengeschichte, Burgenwissen mitnehmen. Ihr Matthias Helzel alias der Burgenmeister. Und nicht vergessen, abonnieren und liken ist kostenlos.